Die hohen Tannen atmen heiser im Winterschnee, Und bauschiger schmiegt sich sein Glanz um alle Reiser. Die weißen Wege werden leiser, Die trauten Stuben lauschiger. Da singt die Uhr, die Kinder zittern, Im grünen Ofen kracht ein Scheit Und stürzt in lichten Logewittern. Und draußen wächst im Flockenflittern Der weiße Tag zur Ewigkeit.